Hallo liebe Leute, heute geht es um das Thema Angst, um genau zu sein, um die seltsamsten Phobien. 40 davon zeige ich euch nach dem Intro. So, und da ich die Hälfte davon eh nicht aussprechen kann, schreibe ich sie nochmal hier unten in dieses Kästchen rein. Ablutophobie ist die Angst vor dem Waschen. Geniophobie ist die Angst vor einem Kind. Hypophobie wird als Mangelangst bezeichnet. Musikophobie ist die Angst vor Musik. Wieso sollte man denn Angst vor Musik haben? Nomatophobie ist die Angst vor Namen. Syngniophobie, das da auf jeden Fall, ist die Angst vor Verwandten. Achiophobie ist die Angst vor Säuerlichkeit. Aquaphobie ist die Angst vor Wasser oder Wasser zu trinken. Kakophobie ist die Angst vor Hässlichkeit. Dendrophobie ist die Angst vor Bäumen. Easiophobie ist die Angst zu schreiben. Ergophobie ist die Angst vor Arbeit. Ob man sich davon krank schreiben lassen kann? Peladophobie ist die Angst vor Kahlköpfigen. Neodacrogroba ist die Angst vor der neuen deutschen Rechtschreibung. Logiozoomechanophobie ist die Angst vor Computern. Judeophobie ist die Angst vor Juden. Kein Scheiß, ich habe das alles überprüft. Leukophobie ist die Angst vor der Farbe Weiß. Hylophobie ist die Angst vor Wäldern. Amatophobie ist die Angst vor Staub. Anglophobie ist die Angst vor England und seiner Kultur. Bibliophobie ist die Angst vor Büchern. Ah! Ah! Cyberphobie ist die Angst, an einem Computer arbeiten zu müssen. Geraskophobie ist die Angst zu altern. Kyphophobie ist die Angst, sich zu bücken. Oktophobie ist die Angst vor der Zahl 8. Was ist denn daran jetzt so gruselig? Alliumphobie ist die Angst vor Knoblauch. Scheitophobie ist die Angst vor Haaren. Das stelle ich mir ziemlich scheiße vor. Eleutherophobie ist die Angst vor Freiheit. Heliophobie ist die Angst vor der Sonne. Da brauchen wir uns in Deutschland da keine Sorgen zu machen. Dieses absolut unmenschliche Wort, was ihr hier unten seht, ist die Angst vor der Zahl 666. Negrophobie ist die Angst vor schwarzen Menschen. Pogonophobie ist die Angst vor Bärten. Urophobie ist die Angst, bei ungeeigneten Momenten pissen zu müssen. Androphobie ist die Angst vor Blumen. Atomosophobie ist die Angst vor Atomexplosionen. Alles klar. Prosophobie ist die Angst vorm Fortschritt. Ethyphalophobie ist die Angst, eine Erektion zu sehen, daran zu denken oder eine zu haben. Und genau jetzt denkt ihr daran. Homophobie ist die Angst oder die Abneigung von Homosexuellen. Und das ist wirklich seltsam. Medomalakophobie ist die Angst, eine Erektion zu verlieren. Ein ganz kurzes Wort zum Abschluss. Ich habe mich jetzt unter dem Namen Master Jam bei Vine angemeldet. Ob ich es jemals benutze? Wer weiß, ihr könnt mir jetzt jedenfalls dort folgen. Ich habe übrigens noch 40 weitere seltsame Phobien gefunden. Wenn ich euch die auch noch erzählen soll, dann sagt es mir in den Kommentaren und gebt mir einen Daumen rauf. So, haut raus.